darfst völlig du sein. Mit all deinem, was du auch immer als, wie auch immer betrachtest. Darf ich völlig ich sein? Ich habe ja gar keine andere Wahl, als ich zu sein. Ich wusste mal was. Das ging irgendwie über Dualität. Das ging glaube ich so. Der wissen kann, kann auch nichts wissen. Der glücklich sein kann, kann auch unglücklich sein. Der liebt, der hasst auch. Der sich freut, wird auch traurig sein. Der sich verbunden und eins fühlt, fühlt sich auch getrennt. Nur was dieser Scheinbare nicht weiß, ist, wem passiert das alles? Wer erlebt das Leben? Normalerweise denk ich mir, das Leben würde ja mir passieren. Also dem Persönchen, das hier mit diesem Körper, Aussehen, charakterlichen Tonus sozusagen. Was? Also gleichgesetzt werden könnte. Aber glücklicherweise bin ich auch nicht so, wie ich aussehe. Oder vielleicht doch. Wer weiß das? Irgendwie. Wirft es mich total auf mich selbst zurück. Oh, ich lasse mich von der Elektrizität verführen. Licht fällt ein auf die Prismen. Prismatische Lichtspektralisierung. Ich liebe dich, bis ich dich wieder hasse. Und dann liebe ich dich wieder, bis ich dich wieder hasse. Du Licht des Gewahrseins. Halleluja. Halleluja. Amsa Chitananda. Taro sagt Aloha. Taro sagt Aloha. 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 Ich sag mir selbst mal auf Wiedersehen. Vielleicht sehe ich dich mal wieder. Aber dazu müsste ich ja die Augen aufmachen. Und auch nicht. Vielleicht spüre ich dich ja nur mal ein bisschen. Dich, mein kleinen Buben hier, der sich manchmal ein bisschen begrenzt fühlt. Aloha.